Mit dem Wort dionysisch ist ausgedrückt ein Drang zur Einheit, ein Hinausgreifen über Person, Alltag, Gesellschaft, Realität über den Abgrund des Vergehens, das leidenschaftlich schmerzliche Überschwellen in dunklere, vollere, schwebendere Zustände, ein verzücktes Ja-Sagen zum Gesamtcharakter des Lebens, als dem in allem Wechsel Gleichen, Gleichmächtigen, Gleichseligen, die große pantheistische Mitfreudigkeit und Mitleidigkeit, welche auch die furchtbarsten und fragwürdigsten Eigenschaften des Lebens gut heißt und heiligt, der ewige Wille zur Zeugung, zur Fruchtbarkeit, zur Wiederkehr, das Einheitsgefühl der Notwendigkeit, des Schaffens und Vernichtens. Mit dem Wort apollinisch ist ausgedrückt der Drang zum vollkommenen Für-sich-Sein, zum typischen Individuum, zu allem, was vereinfacht, heraushebt, stark, deutlich, unzweideutig, typisch macht, die Freiheit unter dem Gesetz. An den Antagonismus dieser beiden Naturkunstgewalten ist die Fortentwicklung der Kunst ebenso notwendig geknüpft, als die Fortentwicklung der Menschheit an den Antagonismus der Geschlechter. Die Fülle der Macht und die Mäßigung, die höchste Form der Selbstbejahrung in einer kühlen, vornehmen, spröden Schönheit, der Apollinismus des hellenischen Willens. Diese Gegensätzlichkeit des dionysischen und apollinischen innerhalb der griechischen Seele ist eines der großen Rätsel, von dem ich mich angesichts des griechischen Wesens angezogen fühlte. Ich bemühte mich im Grunde um nichts anderes, als darum zu erraten, warum gerade der griechische Apollinismus aus einem dionysischen Untergrund herauswachsen musste. Der dionysische Grieche nötig hatte, apollinisch zu werden, das heißt, seinen Willen zum ungeheuren, vielfachen, ungewissen, entsetzlichen, zu brechen an einem Willen zum Maß, zur Einfachheit, zur Einordnung in Regel und Begriff. Das maßlose, wüste, asiatische liegt auf seinem Grunde. Die Tapferkeit des Griechen besteht im Kampfe mit seinem Asiatismus. Die Schönheit ist ihm nicht geschenkt, so wenig als die Logik, als die Natürlichkeit der Sitte. Sie ist erobert, gewollt, erkämpft. Sie ist ein Sieg.